Quietschende Scheibenbremsen nerven. Lass uns das Problem lösen. Es gibt 3 Hauptgründe für das Quietschen. Erstens verglaste Bremsbeläge, zweitens Verunreinigung oder drittens Nässe. Dabei wichtig, bei Nässe ist das Quietschen normal. Finde heraus, ob die Bremse dauerhaft schleift oder nur beim Bremsen quietscht. Schleift sie, muss neu eingestellt werden. Quietscht sie nur beim Bremsen, sind wahrscheinlich die Beläge verglast. Die Lösung: Beläge und Scheibe reinigen, mit Schleifpapier aufrauen oder neue Bremsbeläge kaufen. Danach Bremsenreiniger auf die Scheibe und den Bremssattel. Dann alles sorgfältig wieder einbauen. Zum Schluss richtig einbremsen. 30 Mal kräftig von 30 km/h herunterbremsen. Danach sollte das Quietschen weg sein. Genieß deine ruhige Fahrt. Weitere Tipps gibt's auf meinem Profil.